Ich freue mich jetzt auf einen Vortrag, den wir hören werden von Gisèle Bulteau aus Poitiers in Französisch und, wie wir das gestern auch hatten, in einer deutschen Übersetzung. Frau Bulteau ist Beauftragte für die Begleitung der örtlichen Gemeinden in Poitiers. Bonjour à tous. Guten Morgen Ihnen allen. Je suis très heureuse de venir partager avec vous une expérience qui n'est pas un modèle, mais qui est un goût de vivre ensemble. Ich bin sehr froh, dass ich eine Erfahrung mit Ihnen teilen kann, die kein Modell ist, aber eine Art zu leben, etwas, wie wir gemeinsam das leben können. Merci infiniment de l'intérêt que vous portez à ce que nous allons développer avec vous. Und ein großes Dankeschön dafür, dass Sie so viel Interesse an unserem Weg zeigen. Je dois vous parler du diocèse de Poitiers, de la vie de l'église locale de Poitiers. Ich soll Ihnen von der Diözese Poitiers erzählen, von der Ortskirche in Poitiers. Je commencerai par dire ce qui caractérise l'église locale de Poitiers, c'est la vie en synode, la synodalité. Und dafür möchte ich Ihnen zunächst einmal sagen, das, was charakteristisch ist für das Leben der Diözese Poitiers, das sind die Synoden. Alors dans les années passées, de 1988 à 1993, tous les acteurs de l'Église, du diocèse, ceux des services, des mouvements apostoliques, ont travaillé sur les réalités humaines et les réalités ecclésiales du diocèse. Von 1988 bis 1993 haben alle der kirchlichen Akteure auf dem Gebiet der Diözese Poitiers erstmal geschaut, was an Realitäten da schon vorhanden ist. Ce travail a conduit le diocèse à s'organiser en 74 secteurs pastoraux, unités pastorales de base. Und das hat dann dazu geführt, dass die Diözese aufgeteilt wurde in 74 Pastoralsektoren, so die Grundeinheit. Et en 1993, donc il y a 20 ans, a eu lieu la célébration du synode diocésain. Und vor 20 Jahren, 1993, haben wir dann die erste Diözesansynode gefeiert. Une formule pour fédérer l'élan de tous les chrétiens. Je vais vous la dire. Au cœur du monde, des communautés chrétiennes, responsables de la mission, construisent ensemble l'Église avec des ministres à leur service. Und ein Satz, der uns dabei sehr wichtig geworden ist, den möchte ich zitieren. Mitten in der Welt gibt es christliche Gemeinden, die ihre Sendung wahrnehmen und so durch ihren Dienst die Kirche aufbauen. Une question se posait d'importance à ce moment-là. Und eine Frage, die wir uns dabei gestellt haben, war die folgende. Fallait-il, à la manière d'autres diocèses de France, regrouper des anciennes paroisses pour former un nombre restreint de nouvelles paroisses? Die Frage ging so, sollten wir so, wie es andere Diözesen in Frankreich auch gemacht haben, die bestehenden Pfarreien zusammenlegen, fusionieren, um dann zu einer kleineren Anzahl von Pfarreien zu kommen? La réponse fut négative. Und das haben wir ganz klar mit Nein beantwortet. Considérant que lorsque des conditions seraient réunies, les secteurs pastoraux deviendraient de nouvelles paroisses. Sondern wir haben uns dafür entschieden, dass in diesen Pfarreien, in diesen Pastoralsektoren, wenn alle Bedingungen erfüllt sind, am Ende einer bestimmten Zeit so etwas entstehen sollte, was wir neue Pfarreien nennen. Un petit clin d'œil, 20 ans plus tard, nous commençons juste à parler des paroisses. Und nur mal nebenbei bemerkt, jetzt, 20 Jahre später, jetzt fangen wir gerade damit an, von diesen neuen Pfarreien zu sprechen.
La priorité était de revitaliser les communautés locales. Denn worum es uns wirklich ging, das war ja die örtlichen Gemeinden, da wo die Menschen leben, das neu zu beleben. Sous le signe de la responsabilité baptismale et de la proximité. Und zwar aufgrund der Taufgnade, aufgrund der Taufe und dem, was wir in Poitiers mit Proximité bezeichnen, das die Nähe. Ainsi, en 1995, sont nées les premières communautés locales dans le diocèse de Poitiers. Also 1994 ungefähr sind dann die ersten örtlichen Gemeinden entstanden. Actuellement, l'expérience continue, il y a encore quelques fondations de communautés à faire. Die Erfahrung geht weiter, also jetzt gibt es schon eine ganze Reihe von örtlichen Gemeinden. Mais 10 ans après le premier synode, c'est-à-dire en 2003, fut célébré un deuxième synode diocésain. Und 2003 haben wir dann eine zweite Diözesansynode gefeiert. Ce synode entendait évaluer l'expérience des communautés locales Und in dieser Synode sollte die Erfahrung der örtlichen Gemeinden, die wir bis dahin gemacht hatten, ausgewertet werden. et avait retenu comme thème la mission et l'articulation entre responsabilités diverses et ministères. Und das Thema dieser Synode war die Auswertung und wie kommt zum Ausdruck die Verantwortlichkeit der unterschiedlichen Dienste in der Diözese? Alors maintenant, parlons des communautés locales elles-mêmes. Und jetzt würde ich gerne etwas zu den örtlichen Gemeinden selber erzählen. Nous avons changé d'évêque en 1994, juste à la charnière entre les deux synodes. 1994 haben wir einen neuen Bischof bekommen. Das war genau die Gelenkstelle zwischen den beiden Synoden. Le nouvel évêque consulte ses conseils presbytéral et pastoral sur la possibilité de créer des communautés locales. Und der neue Bischof, der gekommen ist, der hat dann seine beiden Räte konsultiert, Priesterrat und den Diözesan-Pastoralrat, mit der Frage, besteht denn die Möglichkeit, dass örtliche Gemeinden aufgebaut werden können? Des communautés qui entendent mettre l'accent sur la mission à laquelle tout le peuple de Dieu est appelé. Und zwar eben genau solche Gemeinden, die ein Bewusstsein haben für die Sendung, zu der das ganze Volk Gottes gerufen ist. Il entend par là impulser un élan missionnaire à partir de la grâce, des charismes et des capacités des baptisés. Und er wollte so wie ankurbeln oder wie beleben einen apostolischen Elan, ein Feuer auf der Grundlage der Gnade und auf der Grundlage der Charismen der Getauften. Et en cela, il fut suivi par la majorité de ses conseils. Und die meisten in den Räten konnten ihm bei diesem Gedanken, bei dieser Idee folgen. Donc il s'agit davantage d'une recherche missionnaire sur le terrain avec les chrétiens disponibles, plus que d'une nouvelle organisation du territoire. Und dabei geht es uns mehr um ein Suchen, um eine Wahrnehmung der Sendung am jeweiligen Ort, da wo die Christen sind. Und es geht uns nicht so sehr um eine Neustrukturierung der Gebiete. Les personnes avant les structures. Denn ganz wichtig ist ja erst die Menschen, dann die Strukturen. La priorité des communautés locales est la proximité. Und die Priorität, die wir dabei haben, das ist das, was wir Proximität, die Nähe nennen. Pour cela, il a fallu recueillir l'adhésion du plus grand nombre d'acteurs. Und um das zu erreichen, da brauchte es ja ein Zusammenarbeiten, so möglichst viele Akteure, Priester, Laien im Gebiet der Diözese. Des prêtres, évidemment, et aussi de plus grand nombre de laïcs, de baptisés. Priester, Laien. Il fallait à nouveau frais aller à la rencontre des chrétiens sur le terrain. Die große Anstrengung dabei war, den Christen am Ort zu begegnen, ihnen zuzuhören. Les écouter, leur faire désirer des communautés locales à leur mesure. Hören, was sie brauchen, hören, damit örtliche Gemeinden entstehen können, die ihnen dann auch entsprechen, die zu ihnen passen.
Et ce projet a été porté par de nombreux responsables diocésains. Und es gab eine Vielzahl von Verantwortlichen in der Diözese, die daran mitgearbeitet haben. Ce qui est important, c'est qu'il fallait dans un même mouvement revisiter son baptême et découvrir la manière dont on peut le mettre en œuvre. Und wichtig ist dabei, das möchte ich sagen, dass es zunächst einmal darum ging, dann, dass diese Akteure sich der eigenen Taufe neu bewusst wurden und neu entdecken konnten, wie sie ihre eigene Taufe leben. Pour cela, de nombreuses soirées de formation et d'échange précèdent toujours la création d'une communauté locale. Und dann gab es eine Vielzahl von Abenden, an denen wir geschult haben, sodass neue örtliche Gemeinden entstehen konnten. Il s'agit en effet d'approfondir le sens des sacrements de l'initiation chrétienne, principalement du baptême. Denn es ging ja darum, zunächst einmal das Verständnis für die christlichen Initiationssakramente zu vertiefen und vor allem der Taufe. C'est bien le baptême qui nous fait chrétiens et qui nous appelle à vivre de la grâce même de Dieu, en prêtre, prophète et roi. Denn es ist ja die Taufe, durch die wir Christ werden und die uns dazu ruft, zu der von Gott geschenkten Teilhabe am Priester, Königtum und Prophetentum Christi. Concrètement, les contours géographiques d'une communauté locale sont définis par les chrétiens eux-mêmes. Und wenn man jetzt auf das geografische Gebiet schaut, einer örtlichen Gemeinde, das definiert sich genau durch die Christen, die da vor Ort leben. Autour d'une église, d'une seule église, une communauté. Wenn man schaut, dann ist es möglich, dass um eine einzige Kirche herum eine Gemeinschaft entsteht. Ou bien plusieurs clochers réunis pour une même communauté. Oder aber auch wir sehen eine Vielzahl von Kirchtürmen, um die herum auch eine einzige Gemeinde entstehen kann. Quand on connaît les petits villages de France avec leur église au centre, on imagine le nombre de communautés qui pourraient se créer. Und wenn man sich vor dem inneren Bild jetzt mal Frankreich anguckt mit den vielen kleinen Dörfern, den Kirchturm in der Mitte, dann können Sie sich vielleicht vorstellen, wie viele örtliche Gemeinden da entstehen können. Nous voulions honorer une manière de vivre des relations de proximité existantes déjà ou souhaitées. Denn uns ging es darum, dass Beziehungsräume entstehen, Beziehungsräume, in denen die Nähe, die Proximität respektiert wird. Une façon de se mettre à portée de voix, à hauteur d'homme. So, dass man sich auf Augenhöhe begegnen kann, dass man sich gegenseitig in die Augen schauen kann und einander in Reichweite ist. Si bien que la mission est rendue possible à ce moment à des personnes qui ne pourraient pas assumer des ensembles plus complexes. Und dann kann man sich auch vorstellen, dass dann Menschen Sendung wahrnehmen können, die in einem komplexeren Gebilde dazu gar nicht in der Lage wären. Donc des petites communautés à taille humaine. Also kleine örtliche Gemeinden, kleine Gemeinden, die eine menschliche Größe haben in ihrem Zusammenleben. Dans chaque communauté est appelée une équipe locale d'animation. In jeder örtlichen Gemeinde gibt es eine Basis-Equipe. Cette équipe est constituée de 5 personnes minimum. Und diese Basis-Equipe besteht aus mindestens 5 Personen. Ces 5 personnes sont bien appelées, et cela leur est signifié, en raison de leur baptême et selon leur charisme propre. Und diese 5 Personen sind gerufen aufgrund ihrer Taufe und entsprechend ihren Charismen. Un délégué pour la prière, Es gibt einen Beauftragten für das Gebetsleben, qu'on peut relier à la dimension prêtre sacerdotale du baptême. also das königliche Priestertum. Un délégué à l'annonce de la foi, au témoignage de la foi, Einen Beauftragten für die Glaubensverkündigung, la dimension prophétique, die prophetische Dimension, et un délégué à la charité, und einen Beauftragten für den Dienst der Nähe, der Nächstenliebe. voilà, la dimension royale. À ces 3 personnes sont associés un animateur qui s'appelle le délégué pastoral, chargé de réunir son équipe et de travailler avec elle. Und mit ihnen zusammen gibt es einen Menschen, den wir den Pastoralbeauftragten nennen. Der ist derjenige, der die Equipe lebendig hält, der die Verbindung schafft, der das Bindeglied ist auch.
Ce délégué représente aussi sa communauté auprès des instances civiles et ecclésiales. Und er ist auch das Bindeglied zu den zivilen Behörden und auch zu den anderen kirchlichen Instanzen. Et une cinquième personne déléguée à la vie matérielle qui, lui, veille à toute l'intendance de la communauté. Und die 5. Person ist dann der Beauftragte für die materiellen Belange. Chaque personne est appelée pour un mandat de 3 ans renouvelable une fois. Und jeder dieser 5 Beauftragten wird in dieses Mandat für 3 Jahre gerufen und das kann man dann nur für weitere 3 Jahre verlängern. Das kann verlängert werden, man selber kann es nicht verlängern. Au cours d'une célébration eucharistique présidée par l'évêque, la nouvelle communauté est présentée à toute l'assemblée et à l'évêque qui la confie au prêtre du secteur, au prêtre responsable du secteur. Und in einer Eucharistiefeier, der Bischof vorsteht, wird die neue Gemeinde, die da entsteht, dem Bischof und auch der ganzen Versammlung vorgestellt. C'est le prêtre qui présente ensuite l'équipe d'animation de cette communauté qui a accepté cette responsabilité. Sie wird dem Priester des Pastoralrats anvertraut und der Priester seinerseits stellt dann die Mitglieder dieser Basisequipe der örtlichen Gemeinde vor. Qu'est-ce qui est neuf dans tout cela? C'est que l'on passe d'une situation où l'on était au service de monsieur le curé à celle de lui faire part de la vie des gens, de la communauté, de leurs attentes, de leurs demandes. Und jetzt könnte man sich fragen, was ist denn neu an diesem Ganzen? Und dann könnte man sagen, das Neue ist, dass wir uns nicht mehr in einer Situation befinden, in der Laien sozusagen dem Herrn Pfarrer geholfen haben, sondern es geht wirklich darum, dass sie auf der Grundlage ihrer Taufe dem Leben der Menschen in den örtlichen Gemeinden dienen. Chaque membre de cette équipe locale devient un visage d'église pour son voisinage. Und so wird jedes Mitglied dieser Basisequipe in diesem Beziehungsraum, in dem sie leben und dienen, so etwas wie ein eigenes Gesicht von Kirche. C'est à l'équipe locale de la communauté d'évaluer les besoins de sa communauté. Diese Basisequipe hat dann die Aufgabe herauszufinden, was die örtliche Gemeinde braucht. Et d'échanger, de discerner avec les autres communautés locales d'un même ensemble et avec l'équipe pastorale ce qu'elle va ou non mettre en œuvre chez elle. Und dann mit den anderen Gemeinden des Pastoralsektors und dem Pastoralrat zu unterscheiden, was diese Gemeinden brauchen und was konkret davon umgesetzt werden kann. Aucune communauté locale ne se suffit à elle-même. Elle s'inscrit dans une communion de communautés au sein d'un secteur pastoral et bientôt de la paroisse. Denn keine örtliche Gemeinde kann sich ja selber genügen, denn sie ist zusammen mit dem anderen, sie ist Gemeinschaft in den Gemeinschaften im Herzen, inmitten eines Pastoralsektors, der demnächst eventuell neue Pfarrei werden kann. Que font ces communautés locales concrètement? Je vais juste faire une énumération rapide. Jetzt möchte ich Ihnen gern einfach mal schnell aufzählen, was konkret in solchen örtlichen Gemeinden passiert. Il n'y a rien de vraiment extraordinaire, mais le fait que ce sont des chrétiens de la base qui se mettent à ouvrir les yeux sur la vie de leur village, ça change tout. Und Sie werden feststellen, das ist gar nichts großartig Neues, Besonderes, was die jetzt machen, sondern einfach die Tatsache, dass sie das als Christen, die vor Ort leben, aufgrund ihrer Taufe tun, das verändert alles. Alors ces personnes vont visiter les personnes isolées ou malades, Zum Beispiel besuchen sie die einsamen Menschen oder die Kranken, éventuellement porter la communion. vielleicht um ihnen die Kommunion zu bringen. Elles animent aussi des temps de prière pour leur communauté au moment de l'Avent ou du Carême ou à autre période. Sie initiieren Gebetszeiten, kleine Liturgien, zum Beispiel im Advent oder in der Fastenzeit. Elles portent et relaient l'information du secteur pastoral vers leur communauté. Sie informieren über Projekte in ihrer örtlichen Gemeinde und verbinden das mit dem Pastoralsektor. Et elles accueillent toutes sortes de demandes de proximité
pour donner des informations sur des démarches à faire en ce qui concerne les jeunes ou les personnes qui demandent un mariage, un baptême ou une autre formation chrétienne. Und zum Beispiel unternehmen sie alle notwendigen Schritte, wenn Menschen um die Taufe bitten, wenn es um Ehevorbereitungen geht und verbinden das mit den entsprechenden Personen wieder. D'autres préparent la liturgie du dimanche, qu'il y ait une Eucharistie ou non. Andere wiederum bereiten vielleicht die Sonntagsliturgie vor. Das kann eine heilige Messe sein, das kann ein Wortgottesdienst sein. Elles accompagnent les familles en deuil et préparent avec elles les célébrations des obsèques, qu'un prêtre soit présent ou non. Sie begleiten Trauernde, sie bereiten die Trauerfeier vor. Da kann dann ein Priester dabei sein oder auch nicht. Très souvent, ce sont des chrétiens de la communauté qui sont appelés à conduire la célébration elle-même et le diocèse propose des formations adéquates. Sehr oft sind das dann auch Mitglieder der örtlichen Gemeinde, die diese Trauerfeier leiten. Es gibt bei uns in der Diözese Ausbildung genau für diesen Dienst. Pour la préparation au sacrement de baptême, de mariage, l'organisation d'ensemble de la catéchèse des enfants, des jeunes, les communautés locales sont un maillon de proximité, mais n'ont pas tout à assurer sur place. Und insgesamt können wir sagen, dass für die Sakramentenvorbereitung, Taufe, Ehe, alle möglichen anderen Formen, aber auch für die Jugendpastoral, die örtlichen Gemeinden so etwas sind wie eine Verbindung im Nahraum. Andersherum ist es aber auch nicht so, dass alles vor Ort geschieht, sondern sie können auch weitergeben an die nächstgrößere Einheit. C'est le secteur pastoral, l'unité de base pastorale, avec l'équipe pastorale qui assure la préparation au sacrement. Und das wäre dann die nächstgrößere Einheit, der Pastoralsektor, wo sichergestellt wird, dass Sakramentenvorbereitung auch tatsächlich stattfinden kann. Alors, après 17 années d'expérience, qui n'est pas terminée, qu'est-ce que je peux dire aujourd'hui? Les communautés locales sont des itinéraires de foi. Nach 17 Jahren haben wir jetzt einen langen Weg zurückgelegt, der ist aber noch lange nicht zu Ende. Und wenn ich es jetzt benennen sollte, würde ich als erstes sagen, die örtlichen Gemeinden sind ein Weg zum Glauben. Les relations qu'elles tissent, particulièrement avec les personnes les plus fragiles, rendent l'Église aimable, accessible. Und die Beziehungen, die sie knüpfen, besonders gerade mit den Schwächsten, die geben der Kirche ein Gesicht der Nähe, ein Gesicht, das liebenswert ist. Elles sont aussi le lieu d'apprentissage de la fraternité. Und sie sind auch der Ort, wo Geschwisterlichkeit eingeübt, gelernt werden kann. En effet, on ne choisit pas les membres de son équipe. On accueille l'autre comme un frère à aimer, ce qui n'a rien de naturel. Denn man sucht sich die Mitglieder seiner Equipe ja nicht aus, sondern man empfängt den anderen, der andere ist einem geschenkt als Bruder oder Schwester und es gilt, diesen Bruder oder diese Schwester lieben zu lernen. Les rencontres régulières des équipes locales se font autour de la parole de Dieu. Die regelmäßigen Treffen, bei denen ist es dann so, dass wir uns sammeln um das Wort Gottes. L'Évangile est ainsi placé au centre de la vie de la communauté, comme une lumière pour sa route. Das Evangelium steht immer in der Mitte des Lebens einer örtlichen Gemeinde und gibt Licht für den Weg. Nous voyons ainsi des hommes, des femmes de toutes conditions, de tout milieu, être visage vivant d'Église. Und so können wir erleben, dass Männer, Frauen aus allen Bereichen, aus allen Milieus so etwas werden wie ein Gesicht von Kirche. Ils mettent l'Évangile en action dans des espaces improbables. Und sie lassen das Evangelium lebendig werden an vielen Orten, wo man sich das gar nicht vorstellen könnte. Nous ne savons pas tout, nous ne maîtrisons jamais tout. Denn wir wissen ja auch gar nicht, wo das Evangelium Nahrung wird tatsächlich für das Leben. Mais par eux, nous avons la conviction que l'Évangile irrigue la vie de personnes que nous ne voyons jamais à l'Église. Aber trotzdem sind wir überzeugt, dass durch sie das Evangelium auch Nahrung wird, lebendig wird für Menschen, die wir in unseren Gottesdiensten niemals sehen. C'est la mission qui importe, à savoir donner des moyens pour vivre de l'Évangile de Jésus-Christ.
Denn durch diese Sendung sind wir befähigt, kommen wir in die Lage, Mittel und Wege zu finden, wie wir allen das Evangelium Jesu Christi bringen können und wie sie es leben können. Le moteur, c'est la confiance. Und der Motor, das, was uns dabei bewegt und antreibt, da gibt es ein wichtiges Wort und das heißt Vertrauen. Confiance mise dans la puissance des sacrements de l'initiation chrétienne qui accorde aux baptisés confirmés la capacité à témoigner de l'Évangile. Und Vertrauen zunächst einmal in die Wirkmächtigkeit der christlichen Initiationssakramente, die den Getauften und Gefirmten die Fähigkeit verleiht, das Evangelium zu bezeugen. Mais cette confiance est très onéreuse en temps et en personne. Il faut accompagner, soutenir tous ceux qui ont été appelés. Aber dieses Vertrauen, das ist auch ganz wichtig, dass wir all diejenigen unterstützen können, die wir rufen. Mach das Ende. La fin. La proximité préconisée par le diocèse pour les communautés locales est aussi un impératif pour toute la vie du diocèse. Und ich möchte jetzt zum Schluss noch einmal diesen Begriff der Proximität erwähnen, weil der ist wichtig für die ganze Diözese. Il lui faut toujours s'inscrire dans un mouvement d'aller vers pour rencontrer, Denn es geht ja darum, dass wir uns hinbewegen auf die Welt, in die Welt hinein, comprendre le monde. die Welt verstehen. Par les communautés de proximité, l'Église vit sa mission Denn au cœur de la société humaine, à la manière du sel de la terre. Denn in diesen Beziehungsräumen in den örtlichen Gemeinden lebt die Kirche ihre Sendung inmitten der Welt und wird so etwas wie das Salz der Erde. Vivre la synodalité, c'est tous ensemble, évêques, prêtres, diacres, religieux, laïcs en mission ecclésiale, apprendre à vivre en frères, en mêlant ses pas à la marche commune du peuple de Dieu à l'horizon de son royaume. Und so leben wir alle gemeinsam, Bischof, Priester, Diakone, Ordensleute, Laien, und lernen geschwisterlich zu leben, gemeinsam hin auf das Reich Gottes in der Welt. Voilà, je vous remercie.